Like sand against the tide. With all your will, you reach out to hold on. But it's slipping through your hands just like a song. Stare into my eyes and breathe it in. Realization be your friend. Passengers on trains all race in time. Running on the watchmaker's design. Es waren einmal zwei Menschen, die überaus glücklich miteinander lebten. Sie waren zufrieden mit dem, was sie hatten und miteinander teilten. Ihre Liebe wuchs durch die Jahre ihres Zusammenlebens. Nichts und niemand konnte diese Liebe zerstören. Eines Tages lasen sie in einem alten Buch, das dort irgendwo herumlag, in weiter Ferne läge ein Ort am Ende der Welt, wo unermessliches Glück herrsche. Ein Ort sollte dies sein, so sagt das alte Buch, an dem der Himmel die Erde küsst. Die beiden beschlossen, diesen Ort zu besuchen. Der Weg war lang und voller Entbehrung. Bald wussten sie nicht mehr, wie lange sie schon unterwegs waren. Doch aufgeben wollten sie eben nicht. Fast am Ende ihrer Kraft erreichten sie eine Tür, wie sie im Buch beschrieben war. Hinter dieser Tür sollte es sich befinden. Das große Glück, das Ziel ihres Hoffens und ihres Suchens. Welch eine Spannung war in ihnen? Wie wird es aussehen, der Ort, an dem der Himmel die Erde küsst? Der Ort, an dem ein solches Glück herrscht? Sie klopften an. Die Tür öffnete sich. Sie fassten sich an der Hand und traten ein. Da standen sie nun. Wieder mitten in ihrer Wohnung. Am Ende des langen Weges waren sie wieder bei sich zu Hause angekommen. Und sie verstanden, der Ort, an dem der Himmel die Erde küsst, ist der Ort, an dem die Menschen sich küssen. Der Ort, an dem der Himmel die Erde berührt, ist der Ort, an dem sich Menschen berühren. Der Ort, an dem der Himmel sich öffnet, ist der Ort, an dem sich Menschen sich füreinander öffnen. Der Ort des großen Glücks ist der Ort, an dem Menschen sich glücklich machen.